So. Johannes, aber von dem huere Mattenwagen. Ja, jedes Mal muss ich sagen, hä? So, meine Damen und Herren, einmal bitte einen Halbkreis bilden. Das Ganze geht ein bisschen schneller, wir sind im Sportunterricht. So, guten Tag, meine Damen und Herren. Willkommen im Sportunterricht. Hä? Jonas, kannst du mir mal erklären, wieso du keine Sportkleider anhast? Ja, aber Herr Müller, ich bin immer noch krank. Du, Jonas, du bist schon die letzten 2 Wochen sportunfähig gewesen. Liebe Klasse, einfach mal zum Klarstellen. Ich weiss, ich bin nur Sportlehrer. Einen Abschluss habe ich aber trotzdem müssen machen, um euch können zu unterrichten. Ich weiss, ich bin kein richtiger Lehrer, aber dumm bin ich nicht. Ab, auf umziehen und Sport machen. Ich sehe, wir haben das nächste Bewegli. Jana, was ist los? Nein, ist gut. Ich will es gar nicht erst wissen, sitzt raus, machst Pause. Können wir jetzt langsam anfangen mit dem Sport? Oder hat noch irgendjemand anderes ein Wehwehli? Falls ja, dort vorne ist die Bank, da könnt ihr sitzen und warten. Wir reden dann nach der Stunde miteinander. So, los geht's! Boah, immer muss er neben meinem Ohr so laut pfeifen, man. Hören Sie mal auf. Alter, ich bin nicht aus wegen dem.